Freitagmorgen, 6 Uhr, Berufsverkehr. Ich befinde mich hier auf der Startbahn 33 des Hamburger Flughafens und es ist verhältnismäßig ruhig. Der Grund? Für unser heutiges Experiment haben wir den Flughafen Hamburg und den gesamten Luftraum über der Hansestadt weiträumig sperren lassen. Und Sie können sich ungefähr ausmalen, wie viele Lose die NKL verkaufen musste, um diese Vollsperrung zu finanzieren. Das heutige Experiment wird sehr, sehr gefährlich und laut. Und es kann auch ganz schön was kaputt gehen. Oh. Das hier ist ein Airbus A319 der neuesten Generation. Er wurde uns freundlicherweise von einer namhaften Fluggesellschaft zur Verfügung gestellt, deren Namen wir allerdings aus schleichwerbetechnischen Gründen nicht nennen dürfen. Zu den 40 Tonnen Leergewicht tragen alleine die beiden Triebwerke je 5 Tonnen bei. So ein Ding leistet übrigens 15.000 PS, zusammen also 30.000 PS und man rechnet an Verbrauch pro Passagier auf 100 Kilometer 2,1 Liter Kerosin. So ein Ding kostet übrigens 7,5 Millionen US-Dollar, ist also nichts für Sparnasen. Klingt ja komisch. Oh. Mit ausgefahrenem Fahrwerk hat der Urlaubsbringer eine Höhe von 11,76 Meter. Befindet er sich in der Luft, ist er noch höher. Dieser Airbus ist 33,84 Meter lang und hat eine Spannweite von 34,9 Meter. Während alle Zwischenräume geschlossen wäre er also fast quadratisch. Das ist Daniela. Daniela hat ein Gewicht von 56 Kilogramm bei einer Spannweite von 1,75 Meter und einer Höhe von 1,78 Meter. Und auch ihr Fahrwerk ist nicht zu verachten. So, das hier ist die Kommandozentrale des A319 und hier der Herr hinterm Lenkrad, hätte ich bald gesagt, aber es gibt's ja gar nicht mehr. Der Herr hinterm Joystick, das ist Captain Sigurd. Der Herr hier mit der randlosen Brille, das ist First Officer Moritz. Und damit bei unserem Experiment nicht schief geht, wird jetzt erstmal sehr, sehr sorgfältig die Checkliste durchgegangen. Kaffee, Kerosin, Kotztüten, alles da. Gut, dann kann's ja losgehen, ne? Dieser Lutschbonbon Rote Escort ist der Privatwagen von meinem Assistenten Professor Röhrig. Er wurde uns freundlicherweise unter Androhung der Kündigung zur Verfügung gestellt. Natürlich traut sich keiner meiner Assistenten, den Wagen höchstpersönlich hinter die Turbine zu fahren. Ich auch nicht. Also wird er angeschoben. Damit der Wagen dabei nicht aus der Spur gerät, haben wir das Lenkrad blockiert, außerdem Leerlauf eingelegt und die Handbremse gelöst. Apropos gelöst, die Stimmung bei uns im Team ist auch heute wieder äußerst gespannt, weil ja niemand weiß, wie es unserem armen Escort gleich ergehen wird. So, haben wir es? Können wir anfangen? Ob wir anfangen können? Hello, this is ground control. Ground control for Captain Sigurd. Can you hear me? Okay. Are you ready for takeoff? So please don't take off, but give starting power. Roger. Professor Röhrig, den hat's ordentlich zerlegt, was? Großartig. Schönen Dank auch im Namen der Fernsehzuschauer. Gucken Sie mal, hier ist noch ein Schlüssel, den können Sie wieder haben. Und ich denke mal hier, der Außenspiegel kann man noch als Butterdose verwenden. Bitte schön. So, der Flieger muss erst in einer Stunde wieder los. Das bedeutet, wir haben noch Zeit, noch ein Auto reinzuschieben. Haben Sie nicht noch eins? Da hinten war ein Kleinbus. This is Captain Boning. Are you ready for test run? Okay. Oh, I push the button. Welchen Button denn? Schubhebel, ganz alle beide, ganz einfach. Okay, kann ich.
Ja, ich lege mich fest, das ist mein neues Lieblingsexperiment.